Schau mal, was für ein schönes Wetter das wir haben. Also schön ist etwas anderes, aber wenigstens regnet es nicht. Ich glaube, ich werde eine ganz schöne Runde machen. Oh, ist das kalt, Mann? Oh, es ist hure kalt. Es ist so kalt geworden. Es ist kalt, Mann. Ah, meine Hände! God damn it! Ist es eiskalt. Oh, damn. Oh. Nein. Bin ich kalt? Oh. Es ist so kalt. Ah. But not today. Heute werde ich nicht frieren. Auf jeden Fall nicht. Schau mal, wie schön. Die ganze Straße für mich alleine. Die Sonne scheint irgendwo dort oben. Und da hat es schon ein bisschen Schnee. Oh my God. Die Straßen sind nicht nur gefährlich wegen der Blätter, sondern jetzt auch mega rutschig wegen dem Salz. Zum den Schnee vermeiden. Ja, das ist super. Jetzt ist es einfach wirklich gefährlich zum Fahren. Aber schau mal, wie schön da. Da hat es leicht Schnee. Ich freue mich, wenn ich da oben bin. Wow, mega cool. Schau mal. Da hat es tatsächlich geschneit. 10 Minuten von Zürich entfernt. Mega. Oh, und man sieht meine hübsche Stadt gar nicht mehr. Oh. Aber kalt, absolut kein bisschen. Ich habe unter diesen Händchen nochmal ein paar Händchen. Ich habe zwei Unterleggings unter meine Winterhose. Und ich habe drei Pullis unter der Gore-Tex-Jacke. Ich bin am Schwitzen rein durch. Was ich merke, ist, dass ich auch richtig limitiert bin, mit dem Kopf zu drehen, weil ich habe so einen Rollkragenpulli. Und Hauptsache habe ich nicht kalt, weil letztes Mal war wirklich schrecklich gewesen zum Fahren. Heute wollte ich einfach meinen Töff geniessen, ohne überhaupt eine Sorge zu haben. Ah, das ist so schön. Gut, wir sind ein bisschen raufgegangen und ich muss zugeben, die Händchen sind nicht für den Winter da. Also ich merke schon, dass es ein bisschen frisch ist in den Händen. Sonst ist der Rest vom Körper mega heiß. Vielleicht wisst ihr das nicht, aber Anfangsjahr habe ich Instagram entdeckt. Dort habe ich angefangen, ein paar Bilder zu laden, so hobbymäßig. Also ich mache es immer noch hobbymäßig, aber es ist wirklich so ein, zwei Bilder am Monat. Aber ich habe dort eine ganz tolle Bike-Community entdeckt. Und seit etwa 3 Monaten schon, glaub's, vielleicht 2 Monate, tue ich jeden Tag ein Bild hochladen. Immer ein neues Bild. Und eigentlich ist es sehr gut gegangen. Aber jetzt in der Winterzeit, wo ich nicht mehr so viel unterwegs bin mit dem Töff, ist der Struggle real. Ich meine, ich weiß nicht, was ich laden soll. Ich bin ja nicht so viel mit dem Töff unterwegs und das Wetter spielt ja auch nicht mit. Darum bin ich kurz schnell da rausgegangen mit der Hoffnung, dass ich ein bisschen Schnee finde. Tatsächlich, da hat es einen Haufen Schnee. By the way, für die, die es nicht wissen, mein Instagram-Name ist XXRider. Ihr könnt sie gerne besuchen. Ich werde bald die 900 Followers erreichen. Ja, ist eine coole Sache, ist toll. Macht Spaß. Also mir persönlich macht es Spaß, weil es ist für mich ja eine Challenge geworden, dass ich jeden Tag etwas kann zum Laden. Wow, schau mal, wie schön das Panorama. Ich hoffe wirklich, ich gehe nicht um. Aber ich mache das Foto. Ich weiß, ich darf da nicht mit dem Töff durch. Aber es ist ja nur für ein Foto. Die Händchen tue ich sicher nicht ausziehen, um ein Foto zu machen. Alright, und der Helm auch nicht. Schau mal, how beautiful this is. Oh. Schau mal, wie herzig mein Motorrad. Wow, schau mal, wo ich gelandet bin. Wunderschön. Jetzt ist die Frage, wohin mit dem Töff? Beautiful spot. Ist nicht meine Lieblingsfotomethode. Aber mit dem Helm. Oh God damn. Machen wir da ein schönes Bild. Ja, geht nicht anders mit Schnee. Hä? Die Kammer. Ein Foto? Von hoch. Und da ein Foto ist, das ist so 50er. Also kann man mit dem nicht umkehren. Nein, ich weiß nicht. Hoffen wir nicht. Kann man nicht umkehren mit dem. Lieber nicht. Probieren. Nein, schon gut. Schon gut, schon gut. Lieber nicht. Ich habe gar nicht verstanden, was der gesagt hat. So lustig. Finally habe ich wieder ein paar Bilder mehr für meinen Instagram-Account. Ist eine hübsche Runde gewesen. Ist eine frische Runde gewesen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich hoffe, man sieht man sich bald wieder. Und ich verabschiede mich. Danke vielmals fürs Zuschauen. Schön, sind ihr da gewesen. Und bis zum nächsten Mal.